Ich liebe mein Leben in Las Vegas. Ich würde um nichts in der Welt tauschen. In der Glitzerstadt ist er der große Zampano. Aber das süße Großstadtleben dauert nicht ewig. Denn Rover muss aufs Land. Und hier erlebt er das größte Abenteuer seines Lebens. Rover und Daisy. Heute 10.50 Uhr auf ProSieben.